Kannst du eigentlich dann weg? Gibt er die Erde aus? Ist das? Da kommt der große Laster wieder. Da kommt jetzt alle Container drauf. Für die Tankstelle. Der packt jetzt wieder ein, siehst du? Der macht jetzt Pause. Kennzeichen haben sie aus. Mama, den blauen habe ich gerade erst gesehen. Den hatte ich gerade erst gesehen. Wie er angeht, hast du ja schon gesehen, ne? Rüber, ja? Nee, Hälfte reicht. Der weiße Butter im Betrieb, so ist es. Hä? Der weiße Butter ist im Betrieb. Ja. Über auf meiner anderen Seite. Ich habe gesehen.
Nein. gestern. Ich möchte Sie mal darauf hinweisen, dass also im Parcours die meisten Bewegungen von unseren Gästen ausführen. Wir selber als Veranstalter haben hier kaum Zeit, um uns an unseren Modellen zu begeistern. Die meisten